Schöne Lippen müssen nicht voll oder rot sein. Schöne Lippen halten flammende Reden und bringen andere zum Lachen. Wer sagt, dass schöne Wangen Kontur brauchen, um vor Liebe zu erröten? Schöne Augen strahlen voller Solidarität, denn am schönsten sind wir, wenn wir Schönes tun. Let's do beautiful. Douglas. Schöne Lippen.